Hiho und willkommen zurück, meine lieben Rollenspiel- und Zwergenfreunde zu Planters of Fatality 2, Deadfire. Ja, wir sind in den oberen Eingeweiden von Whale, also von Whales Titan, haben die schon mal gecleart und den Durchgang durch den Darm freigemacht. Der Schacht führt hinab in die Tiefen von Whales unförmigen Körper, obwohl das auch im Geruch der Galle beißend in der Kammer hängt, scheint der Kanal sicher genug zu sein, um hinabzusteigen. Wenigstens für den Augenblick, in den Schacht hinabsteigen. Äh, Alof? Ah, ist so weit im Pferd. Die glatten Seiten des Schachts sind von der Galle noch rutschiger geworden und du kannst deinen Boden nicht sehen. Du glaubst kaum, dass du aus diesem Loch wieder hochklettern kannst. Das ist eine Einbahnstraße, direkt in die Mitte von Whales Körper. Absteigen. Teilerfolg. Oh, wer hat Fehlschlag? Hagrim. Pallegina. Auch. Wer hat Erfolg? Idea. Yay. Obwohl du dir jede Mühe gibst, dich vorsichtig den Abflussschacht hinabzulassen, rutscht dir die Hand weg und du verlierst den Halt. Du stößt durch die grässliche Flüssigkeit. Ein schwaches rotes Licht leuchtet vor dir. Sieht wenigstens so aus, als ob wir keine Wunden hätten. Hätten wir nicht ein Seil irgendwo festbinden und uns an dem runterlassen können. Die Samen der Täuschung. Stell dich dem Orakel von Whale. Du erkennst die vertrauten Robe von Fehl und Lesch, der mit dem Rücken zu dir steht. Er hat die Arme seitlich ausgestreckt und kanalisiert die unglaublichen Reserven an Umgebungssistenz im Herzen von Whales Titan. Da sind wir, mein Freund. Öffne dich und empfange mich. Fionlek, du hast mir nicht gesagt, dass du Maurer getötet hast. Du hättest mir viel Zeit ersparen können. Willst du uns alle umbringen? Ich freue mich darauf, dich in ein kleines Zauberstückchen zu verschneiden, Arschloch. Abwarten und beobachten. Oh, ihr Götter, ich sehe, nein, ich fühle alles. Er versteift sich. Wir haben wohl einen Gast. Er wendet sich dir zu. Ohne Maske scheinen die Gesichtszüge des 11. halb weggewischt zu sein. Wie von der Hand eines Bildhauers. Ich bin froh, dass wir, dass ich, dass ich, dir nicht zu interferieren kann. Ich fürchte wir, ich kann nicht zulassen, dass du dich hier einmischt, Hargrim. Wir sind zu nah dran, um jetzt noch einen Rückzieher zu machen. Zu nah dran, an was genau? Was willst du hier erreichen? Woher kennst du halt diese Titel? Götter, ich freue mich darauf, dich zu töten. Fragen wir mal, woher meine Titel kennt. Wissen durchströmt uns wie das Wasser durch ein Rohr über ein Rad und in ein Becken. Wozu? Na toll, jetzt habe ich Durst. Danke auch. Das ganze Wissen in diesen Hallen, alle Erinnerungen, alles sinkt hinab und fließt in diese titanische Form. Auch das Ich, das wir zuvor waren, ich spüre es dort wie einen Herzschlag. Ich kann das nicht zulassen. Wir können dir helfen, Fionlek. Aber nicht, wenn du dich verlierst. Ich kann das nicht zulassen. Hier endet deine Geschichte, fürchte ich. Und keiner kann sich erinnern. Oh, jetzt ist er im Orakel von Vale drin. Wir erinnern uns an alles. Alles, was wir je wussten. An alles, was wir nie wussten. Die Gedanken des Zauberers hallen zwischen deinen eigenen und hämmern gegen deinen Verstand. Wie ein Ogre gegen eine verschlossene Tür. Tolle Analogie. Wir erinnern uns an den jungen Fionlek, einen vielversprechenden Schüler aus dem Sifwald. Oder Kiffwald. Unbeziehbarer Fionlek, der Arcane Ritter. Fionlek, der Unverdorbene, Erzmagier des Zirkels. Fionlek, Vale, Wake, der okkulten Hand. Die Namentiteln und Erinnerungen und die Gefühle, die damit verbunden sind, brechen über dir hinein, herein wie eine Brandung. Oh, du bist dieser Fionlek. Warum hast du das nicht gleich gesagt? Das regentlige zentrale Auge des Wesens dreht sich in seiner Höhle und richtet seinen Blick auf dich. Die Pupille erweitert sich und saugt deinen Anblick ein. Du kennst unsere Arbeit, seltsam. Dies ist ein vergessener Ort, ein Heiligtum für verlorene Dinge. Sag es uns, Eindringling. An was erinnerst du dich? Er trug eine Maske? Die Augenschädel des Orakels haben als konzentrierte Frustration sich... Die Augenschädel des Orakels beben, als konzentrierte Frustration sich über dich... Als konzentrierte Frustration sich über dich ergießt. Kommasetzung. Alle kannten uns, wenn schon für sonst nichts, dann für die Zauber, die unseren Namen trugen. 400 Schlammwand, 400 Schlammwand aus vielen Farben, 400 makellose Barriere. Seine Transformation hat seine geistige Verfassung nicht gerade verbessert. Perfetto, jetzt ist er nicht nur verrückt, sondern auch noch wütend. Sehr beeindruckend. Was ist passiert, dass eine so illustre Persönlichkeit so tief gesunken ist? Was hat die überkulte Hand damit zu tun? Also hauptsächlich... Wandzeug. Fragen wir mal, was die okkulte Hand... Ne, fragen wir ihn, wie er so tief gesunken ist. Wir... Ich... Ich habe mich der okkulten Hand angeschlossen. Ich habe mich der okkulten Hand angeschlossen. Ich diente vertreu und wurde in immer tiefere Zirkel der Enthüllung eingeweiht. Sie haben mich zum Wake, dem Hochzauberer Seer und Arcanist. Sie machten mich zum Wake. Da haben wir, habe ich die Wahrheit entdeckt. Du kennst sie auch. Wir sehen es. Das Geheimnis, die in deinem Geheimnis schreit. Die große Lüge. Eine Star, die in einem blanken Firmament schreit. Du kennst sie auch. Wir sehen das Geheimnis in deinem Verstand leuchten. Die große Lüge, wie ein Stern am leeren Firmament. Dass die Götter keine Götter sind? Man wird uns nicht zum Schweigen bringen können. Vale wird uns nicht begraben, wie er es mit denen getan hat, die zuvor kamen. Was meinst du mit die zuvor kamen? Die große Lüge? Das spielt keine Rolle. Ich kann dich den Titanen nicht haben lassen. Ich habe genug gehört. Die große Lüge. Die Geburt der Götter. Ja, genau das. Was meinst du mit die zuvor kamen? Du glaubst doch nicht etwa, dass die Engvitaner die Ersten waren, oder? Oder dass sie allein waren. Von dem Huaner weißt du bereits. Und es gab noch andere. Ja, dass Ukaizo durch die Engvitaner gefallen ist. Oder durch die Götter besser gesagt, dass sie das Rad gebaut haben. Das wissen wir. Engvath hat globalen Einfluss erlangt. Nicht ewige Vorherrschaft. Ja, sonst wären sie heute nicht nur noch Ruinen. Wir können dich nicht gehen lassen. Zu viele Geheimnisse beschmutzen dich, wie sie Fionledge beschmutzt haben. Du musst gereinigt werden. Die Kreatur erhebt sich. Okay. Wir sind wenigstens nicht gleich in Fight. Arcana Kanal. Müssen wir die zerstören? Das sieht so aus, als ob da noch ein Teil von Arterien-Polyba. Also es gibt viel, was wir hier kaputt machen müssten. Ja, wo sind wir eigentlich? Das Herz der Mysterien... Ah, wir sind wirklich in einem Herzen. Warum aber pumpen wir eine Galle in ein Herz rein? Nicht hinterfragen. Ah ja. Was sagen die... Quests denn? Töte den Erinnerungssammler. Das haben wir schon. Das Buch, das Maura. Schreiende Dunkelheit. Wurzel und Zweig. Ne, wir sind da wirklich nur hier, oder? Ich habe den Kanal, der in die Tiefen führt, von einem... Von seiner gefährlichen Galle gereinigt. Jetzt kann ich Fionledge ins Herz der Mysterien folgen. Stell dich dem Orakel. Fionledge hat dem Orakel von Vey die Kontrolle entrissen und es irgendwie geschafft, seine eigene Seele in die mit Augen übersichtete Monstrosität zu übertragen. Jetzt muss ich hier an Angriffen standhalten. Dieser Kampf wird das Schicksal von Veytes Körper entscheiden. Mhm. Ja, und jetzt bin ich mal kurz neugierig. Aloth. Fasina. Nehmen wir mal Fasina. Wo ist Flammenwand? Mal sehen, ob ich sie gerade so finde. Flammenwand, ja. Kein Name. Kraftwand, okay. Das ist Arkemia Zauber. Kettenblitz. Ja gut, nach ner Regenbogenwand suchen. Tains Chaos Kugel. Lengraths Schutzstab. Dabei fügt sie dem Ziele Schaden zum, belegt sie mit einer Reihe von negativen Wirkungen. Aha. Ja gut, Tain. Frost Explosion. Lengraths Deckung. Verschl- Was? Verschlummern. Okay, manche Sachen haben interessante Namen. Geringe, arcane Reflexion. Lengraths Spiegelung. Lengraths Spiegelung. Geseifengeschosse. Welkender Wind. Ah, die Wand aus vielen Farben. Hat auch keinen Namen vorne dran. Ja und die Barriere, die finde ich jetzt gerade so nicht aufs Erste. Geisterschild nur. Bollwerk gegen Elemente. Naja, egal. Sure. Wait. Look there. Maske des... Maske der Wake. Plus eins maximale Ermächtigungspunkte. Gewährt verschleiernde Kutte. Einmal pro Begegnung. Mhm. Oh, der sieht mich aber weit. Die Sau. Nein. Äh, nochmal ein Quick-Safe machen. Sicher ist sicher. Mal gucken, was passiert, wenn wir hier Sachen in die Luft jagen, bevor wir gegen ihn kämpfen. Hm? Nice and quiet. Dummdi-dum.